Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von YouTubers Live. Wir sind immer noch da in Hotel Mama und wir müssen das Gameplay für Broken Worlds machen. So, da haben wir es und da machen wir natürlich sehr, sehr, sehr gerne das Gameplay. Ihr seht, wenn ich dann mal ein bisschen mehr Geld habe, ein bisschen aufstocken, aber das muss lange zum Starten. Jeder hat mal gleich angefangen und so mit mehr. Coole Begrüßung, natürlich. Und dann, du hast eine harte Aufgabe. Professionelle Kommentar. Versteht sich selbstverständlich. Du Spiel hängen geblieben, da brauchst du natürlich auch einen mörderischen Blick. Weil das gefällt mir gar nicht, wenn ein Spiel hängen bleibt. Erstes Spiel, lernen, wie man es spielt. Ja, da machen wir singende Kommentar, genau. Weil wir müssen irgendwie Sound Skills hochkriegen, weil das ist ja fürchterlich. Ja, Nachbearbeitung. Nein, Zusammenschneiderei. Pff. Super. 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 Naja. Also du kannst drei, wenn du machen, wie du willst. Du kannst es nicht richtig hochladen. Aber trotzdem 85% haben wir getroffen. Eieiei, wieso ist meine Sound so schlecht? Ich muss mich mal erkundigen nach. Broken Worlds heute rausgekommen. Sehr gut. Und wir haben das Let's Play gemacht. So, 50.000 haben wir bekommen. Very good. 10.000 Abonnenten. Okidoki. So. Du gehst gerade noch arbeiten für 20 durch Schuhe. Glaube ich, ist dort gestanden. Und wir bereiten uns schon einmal für das nächste Gameplay vor. Und zwar machen wir von da mal ein Gameplay. Da haben wir nämlich noch einmal das Preview gemacht. So, aber jetzt geht der junge Mann zuerst mal go lehren. So, neue Karte. Ah nein, go arbeiten. Go arbeiten nicht. Go arbeiten, ja. Go arbeiten. So, das Gameplay, bevor wir gehen schlafen. Wie wir es eigentlich gewohnt sind, oder? Und du hast eine neue Karte, jawohl. So sind wir es gewohnt. So, Counter-Strike Gameplay Nummer 1. Der Computer ist am Laden. Gut, dann gehen wir schlafen. Du hast das Video nicht gemacht. Naja, hallo, es ist gerade. Hallo! Es ist gerade am Hochladen gesehen. Ich glaube, du hast einen Vogel, lieber Kollege. Naja, Pech gehabt. Ist uns ein bisschen Geld durch die Lappen gegangen, nur weil er letzte Sekunde nicht hätte können warten. Ernste Begrüßung nach so einem Schock, ganz normal. Dann sarkastischer Kommentar. Wir sind heute gar nicht gut aufgelegt. Oh, ja, unlustige Kommentar. Ihr sagt's doch, wir sind heute nicht gut aufgelegt. Aber da, wo wir den letzten Kill gemacht haben, haben wir doch noch eine fröhliche Aussage. Und der Schluss ist eine einfach Verabschiedung. Jo. Doch, das Punkt, das klappt, das ist okay. Und jetzt ist das wieder mal so herrlich zusammengeschnitten. Ne, du bleibst los. Na, warte mal. Du gehst weg. Und. Hä? Nein, du. Oh Mann. Ach so, ja, genau. Du gehst weg. Hallo? Nein, du gehst weg. Oh Mann. So, machen wir das so und natürlich noch einen Titel und rendern. Los! 66% vor Counter-Strike. Abgesehen, dass wenn man in der Realität schauen würde, ist Counter-Strike extrem hoch im Kurs auf YouTube. So, noch eine Karte. Outro mit Logo. Sehr gut. Und maximal Glühlampen erhöht um 2. Na, das. Aber. Weißt du jetzt was? Ich Oh Mann, jetzt ist. Oh Mann! Ich hasse das, weißt, wenn's rendern tut, verstand ich das ja, dass der Computer besetzt ist. Aber dass, wenn es am Hochladen ist, der Computer immer noch besetzt ist. Du bist leider nicht mit zum Mess gekommen, aber ich wollte dich trotzdem etwas fragen. Willst du mein neuer Mitbewohner werden? Die Wohnung hat ein viel größeres Zimmer, das viel besser zu deiner Aufgabe passt. Ja, doch. Dann mal, wenn es denn so weit ist, gern, aber jetzt grad nicht, weil ich habe noch viel zu wenig Geld. Du musst 2 Monate vorauszahlen, um die Wohnung mieten zu können. Das sind 160 Franken. Pack deine Sachen, sobald du das Geld hast. Und wir ziehen zusammen. Ja, aber eben. Ah, so, vierte Underground Gameplay. Teile dir eine Wohnung. Ja, aber jetzt ab. Jo, düse ab, komm. Also, was bist du eigentlich? Ja. Hallo? Ich soll warten bis. Oh Mann. Dann, weißt du was, gehen wir lernen und anschließend go essen und go schlafen und vielleicht haben wir ja dann den PC frei. Vielleicht aber auch nicht. Ah, 1000 Wives, sehr gut. 100.000. Und 15.000 Abonnenten. Das Haus wird eindeutig zu klein für dich. Solange du hier leben wirst, wirst du keine neuen Erfahrungen machen. Das ist nicht ganz so tragisch, denn ich tue jetzt zuerst mal ein bisschen Geld zusammensparen, denn Hotel Mama ist immer noch am günstigsten im Leben und da können wir auch richtig gut sparen. Auch wenn wir da halt zur Prüfung müssen lernen, sonst geht's Computerabzug. Oh, sehr gut, dass du eine Menge in dieser Woche gelernt hast. Wenn du so weitermachst, bekommst du vielleicht ein Geschenk. Ja. So, nachher machen wir das Gameplay noch. Puh. Eigentlich ja noch. Einkaufen wollen. Warte mal, stopp. So, jetzt gehst du einkaufen. Was machst du jetzt dort? Oh, kleiner Bug. So, formeller Begrüßung. So, wir wollen eine Konsole kaufen. Und zwar kaufen wir uns Tja. HNA PlayStation 2. Play Studios 2, Entschuldigung, Urheberrecht. So, das kann man gerne aus. Und dann müssen wir natürlich logischerweise noch ein Spiel dazu kaufen. Top-Verkäufer ist. Das ist aber auch für den PC. Unreal Indian! Oh ja! Das ist am 6. Februar rausgekommen. Das können wir noch verkraften. Hallo, mein Computer ist kaputt gegangen und ich kann eins meiner Videos nicht bearbeiten. Ich habe aber gehört, dass du dort drin ziemlich gut sollst sein. Könntest du mir ein Let's Play machen davon? Kann ich dir Preview Video Unreal Indian? Nein! Nein! Oh, das ist jetzt ja schade. Jetzt habe ich es gerade gekauft und die hat mir jetzt kostenlos zugeholt. Ach du Kacke. Naja, ist schon da. Ah nein, jetzt ist PlayStation Play Studios 2 da. Und jetzt ist Spiel da. Und natürlich machen wir jetzt das Preview von dem Spiel. Aber klar, und los geht's. Zack. Jawohl, weiter geht's. Bis zum 18. Februar, na, das schaffen wir. So, wegen die Begrüßung. Schade, dass man das so nicht sieht. Fröhliche Äußerung. Du hast eine harte Aufgabe bewältigt. Ja, natürlich, dann ist man doch immer froh. Ausschnitt. Ja, sarkastischen Ausdruck. Und dann haben wir da noch einen mördischen Blick. Und Übergang ins Schwarze. Very nice. Und jetzt haben wir da gerade so das Beispiel. Nein, so ein Beispiel hatten wir eben nicht. Das ist mal wieder Shit zum Rendern. Fokus, jawohl. So. Oh, 82%. Sehr gut. Das ist ein Spiel, wo Anklang hat. Ausziehen. Es sieht so aus, als wäre es an der Zeit, einen eigenen Ort zum Leben zu finden. Ich könnte die Wohnung, die mein Freund gefunden hat, durch die Tür meines Zimmers auswählen. Jawohl, da. Voilà. Aber wir haben noch keine 160, also. Als ich mehr Erfahrung gesammelt und einige Ziele erreicht habe, schalte ich eine neue Wohnung frei, die mehr Talent zur Verfügung stellt, sowie eine höhere Hochladegeschwindigkeit, mehr Platz für meine Objekte und die Möglichkeit, Mitarbeiter einzustellen hat. Zudem hat's eine neue Herausforderung, die ich bewältigen müsste. Natürlich muss ich mir, bevor ich umziehe, sicher sein, dass ich monatliche Miete zahlen kann. So ist es, liebe Kollegen, und das kannst du nicht. Das schauen wir selbstverständlich später nochmal an. So, jetzt machen wir noch ein Let's Play. Und zwar. Hey. Und zwar. Ja. Ja, das sind alles nicht so wirklich gute. Für Counter-Strike, wenn es geht. Ich glaube zwar nicht ganz dran, aber für Counter-Strike haben wir nicht wirklich so ein großes Let's Play. So, 2. Computer arbeitet. So, Mist, dann gehen wir lernen. Ja, genau. Ich hoffe, der ladet das schneller hoch, weil sonst, ja gut, 18. Jupp, das schaffen wir. Das schaffen wir. Intro mit Logo, very nice. Jo, gehst du mal essen und dann gehst du arbeiten, für 20 gehst du Auto waschen. Jupp, und danach kannst du sicher, ja, können wir sicher unser Let's Play von Counter-Strike machen. Und das Preview von Unreal Indian American History Z. Was ist da gestanden? Danke, dass du das Video hochgeladen hast, Ranu. Ich werde all meine Freunde erzählen, wie gut du darin bist. Sehr gut, dankeschön. So. Ich muss da nochmal schauen. Ach komm jetzt. Urheberrechtlich geschützter Inhalt. Was ich ja absolut gar nicht gern mache, aber ja, normales Spiel, professionelle Kommentar. Und du hast einfache Aufgabe bewältigt. Singende Kommentar. Und du hast eine harte Aufgabe bewältigt. Tja, und wir singen weiter. Und der Finisher, Übergang ins Schwarze. Very nice. Boah, Musik sau gut, Schauspielerei total schlecht. So, urheberrechtsgeschützt. Machen wir da hier hin, dann können wir nämlich da hier machen, da hier und leider ein roten, aber das ist schon gut. So, 17 Stunden zum 60, ja, es nimmt langsam ab, weil, wie es üblich auch immer ist, je mehr Folgen, dass du von einem Spiel raushaust, je weniger Interesse wirst erwecken. So, wir schlafen mal eine Runde und danach gehen wir lernen. Tanzende Begrüßung. Oh yeah. Prüfung, da. Achso. Ja gut, Mittelstand, das ist nicht so schlecht. Ich sollte mal dann bei Gelegenheit mal vielleicht noch mit meiner Freundin da chatten. Mit der, wo ist sie jetzt? Nila, wo nichts von mir will. Du hast so gut wie nichts in dieser Woche gelernt. Ich hoffe, nächste Woche wird besser. Ja. Ihm mit das umgestresst und ihm ersetzen. Hallo. Info. Reparieren, liebe Kollege. Reparieren ist günstiger als da. Wo ist die Nile? Die kann ich aber auch einladen und dann kommt sie zu mir. Ich möchte jetzt allein sein. Oh, Nile. Machst du das Leben echt nicht einfach. 20.000 Abonnenten. Es freut mich. Aber wo werden denn die Sachen eigentlich angezeigt? Das lang erwartete Spiel Stozy Pioneer wurde von Horney Pleasant veröffentlicht. Oh, neues Spiel. Wie geht's dir, Klando? Wir haben heute Nacht eine Party. Nein, Party habe ich jetzt gerade keine Lust. Ah, Urheberrecht. 32 müssen wir Strafe zahlen, das machen wir. Puh, Jungs, ich hab gleich, was soll ich sagen? Ich brauche gleich mal neue Spiele. Akzeptieren. Gameplay 4. So, Counter-Strike, das ist das. Eine ernste Begrüßung zum Anfang. Dann ein lustiger Kommentar folgt. Und ein singender Kommentar auf der lustige Kommentar natürlich auch. Und dann sind wir am Punkt angekommen, wo wir den lustigen Kommentar weiterführen. Das wird ein lustiges Let's Play. Und zum Ende haben wir eine einfache Verabschiedung. Tschüss. So. So, dann werden wir mal gucken. Das hier, das ist jetzt schade. Oder wir machen das so und dann haben wir quasi so gut wie perfektes gerendertes Video. 45%, Inhalt ist 267, neuer Rekord. Ja, leveltechnisch, skilltechnisch willst du dich unterhalten. Jadine, nicht böse nehmen, aber ich habe nur einen PC und mit dem kann ich nicht wirklich viel anfangen. So, dann gehen wir essen und gehen schlafen. So. Und wir machen... Nein, wir machen nicht so lang. Nein, das langt mir nicht. Aber wir könnten... Können wir schlafen? Dann wir könnten... Mal gucken wegen neuem Game-Material, was da so rausgekommen ist. Weil ich die Anzeige unten ehrlich gesagt gar nicht so im Griff. Okay. Der Gotzen wird bald kommen. Okay. Computer arbeitet, jetzt arbeitet er nicht mehr. So, hoch. Neues Spiel. Top-Bewertung. Was haben wir denn? Februar. 15. Februar. Failout. Hopp. Ah. Wo ist das? Small Turismo. Oh ja, das müssen wir haben. Rennspiel ab. Okay, jetzt haben wir wieder jede Menge Geld ausgegeben. Gehen wir mal eine Runde lernen, bis das Paket angekommen ist. Ja, Paket. Wo bist du? Da. Ja, komm jetzt. Jetzt soll ich das mal auspacken noch. So, öffnen. Wir machen natürlich ein Let's Play von dem Spiel. Spiel wählen. Genau. Und zwar gerade Let's Play. Da brauchen wir kein Preview. Da hauen wir gerade das Let's Play raus. Ja. Computer sollten wir mal aufrüsten. So, tanzende Begrüßung funktioniert ganz gut, wenn man am Boden sitzt. Dann haben wir, du hast eine harte Aufgabe. Singende Kommentar. Danach haben wir singende Kommentar weiterhin. Musikalisch sind wir in der Let's Play, gefolgt von einem professionellen Kommentar. Und zum Ende machen wir eine einfache Verabschiedung, weil wir so einfach gestrickt sind. Und Schau gespielt haben wir gar nicht. Hey Dranu, ich möchte ein Gameplay-Video machen, weiß aber leider nicht, wie ich das aufnehmen oder bearbeiten soll. Könntest du das vielleicht eventuell, weißt ja, machen? Ich würde das Spiel natürlich selbstverständlich zur Verfügung stellen und kostenlos zusenden. Das wäre hure lieb von dir. Natürlich machen wir das. Gameplay von Tiny Mumi. Okay, schick mal über das Ding. So. Und jetzt. And now. Das ist schlecht. Das ist sehr schlecht. Kruzifixe, das ist jetzt ein schlecht zusammengewürfeltes. Super, ich würde das Spiel, wenn ich heimschicke. Eigentlich hätte es ja können gerade vorbeibringen. Eigentlich. Naja. So, 68%. Und was haben wir da? Okidoki. Spiel wählen. So, von dem haben wir das Gameplay wählen, oder? Ja, sag mir, was du wolltest. Gameplay, genau. Das versuchen wir jetzt noch. Wahrscheinlich wird's nicht gehen, weil der Computer belegt ist. Wobei, es ist ein Playstation-Spiel, von dem her sollte man es eigentlich aufnehmen können, aber bearbeiten können wir es noch nicht. Begrüßung mit Nachahmung. Was haben wir nachahmen? Dann ein episches Spiel, singende Kommentar. Ich bin sowieso musikalisch. Okidoki, dann haben wir da auf Ausschnitt, da haben wir einen lustigen Kommentar. Jetzt wir langsam Pünktchen verteilen. Dann haben wir da einen unlustigen Kommentar. Und zum Schluss haben wir eine einfache Ausblendung. Very nice, gut. Das Mami will wieder reklamieren, dass wir zu wenig würde gehen Schule machen. Mami lassen wir einfach links liegen. Und wir werden noch das Gameplay vom Let's Play, was wir gemacht haben, rendern und hochladen und dann war's wieder gesehen, das mit der Erfolg. Musikintro und ernste Kommentar. Jo, das ist immer gut. Ich kann nicht glauben, dass sich ein selbsternannter YouTuber so bescheuert beim Nachbearbeiten der Video anstellt. Okay. Okay. Sau lieb. Ich möchte jetzt alleine sein. Wie soll ich denn da? Oh. Sehr gut, du hast eine Menge in dieser Woche gelernt. Yeah. Ins Kino. Puh, nein, du, nein. Oh, da ist jetzt sauer auf mich. Shit. So, wir müssen ein Video hochladen, beziehungsweise bearbeiten. So, dann wollen wir mal gucken. Das haben wir da, das haben wir da, das haben wir da und das haben wir da. Very nice. Und der Titel natürlich. Ja gut, es kommt aufs Gleiche drauf an. Ne? Sagen wir mal jetzt 13,6 und 13,6. Ja, machen wir Farbzuordnung. Ne? Und rendere. Und mit dem verabschieden wir uns. Das laden wir hoch und dann sehen wir, wie es weitergeht. Wir haben richtig Leveln gemacht und sind zurzeit gerade dran, an Geld zu sparen für eine größere Wohnung und für einen neuen Lebensabschnitt. Und damit das besser geht, sind wir da jetzt am Geld zusammenkratzen. Und das funktioniert. Schleppend, aber wir kommen. Wir kommen schon noch dorthin, wo wir hin müssen. So, an der Stelle danke fürs Zuschauen und über einen Daumen und über das Abo freue ich mich und ne, 32.000 Abonnenten. Fehlt nicht viel bis dorthin. Das werden wir auch packen, also zulegen, weiterteilen und dann werden wir auch auf 32.000 Abonnenten kommen. Jawohl, schaffen wir. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!